Das Camp Galep Das Camp Galep befindet sich am Eingang zur malerischen dalmatinischen Stadt Omis, einer Stadt mit Piratenvergangenheit, in der Nähe der der beeindruckenden Schlucht, des Flusses Zetina und der Mündung des Flusses ins Meer. Es ist nur 25 Kilometer vom Zentrum des zweitgrößten Stadtsbrit entfernt. Musik Musik Das Camp ist vor allem wegen des großen Sandstrandes. Und des flachen Meeres sehr gut für Kinder geeignet. Und trägt stolz den Beinamen eines Familiencamps. Darüber sind Sportplätze, freundliches Personal. Und ein reichhaltiges gastronomisches Angebot die perfekte Kombination für Entspannung und Spaß. Musik Die Lage des Camps ist ideal für Tagesausflüge nach Dubrovnik und Medjugorje. Man kann die Agentur an der Rezeption nutzen, um die umliegenden Städte und Inseln sowie Rafting, Canyoning und Wanderungen zu organisieren. Musik Es werden auf dem Campingplatz mehr als 200 Parzellen angeboten. Und bestimmt werden auch Sie den idealen Platz für Ihr Wohnmobil, Ihren Wohnwagen oder Ihr Zelt finden. Musik Des Weiteren werden auch schöne Mobilheime zur Vermietung angeboten. Das Camp ist stolz darauf, das Eco-Camping-Label zu tragen, das Sie dank Ihrer Bemühungen um Umweltschutz und Naturschutz sowie der Sicherheit und Qualität des Campings erhalten haben. Als Inhaber eines Fahrradzertifikats ist das Camp ideal für Radsportbegeisterte. Musik Die Sanitäranlagen entsprechen internationalen Standards. Sie werden mehrmals täglich gereinigt. Musik Auch ein kleines Swimming-Pour befindet sich am Campingplatz. Es liegt direkt am Strand und in der Nähe des Restaurants. Sonnenschirme und Liegen kann man sich am Pool ausleihen. Musik Der Gallep Beach liegt nur 100 Meter vom Campingplatz entfernt. Einhundert Meter davon ist ein Sandstrand. Des Weiteren sind jeweils 1.000 Meter Feinkieselstrand. Und weitere 1.000 Meter Kieselstrand. Musik Man kann sich Sonnenschirme und Sonnenliegen ausleihen. Musik Der Strand ist ideal für Familien mit Kindern. Man braucht nicht unbedingt Strandschuhe. Da keine Seeigel sich im Meer befinden. Musik Stefan Musik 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 changer Musik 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 Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.